Kola, du hast es kaputt gemacht, gib's doch zu! So, jetzt nehm ich wieder auf. Ehhhhh? Was hab ich jetzt von mir getan? Ja, genau du! Du, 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 schlimmer Finger. Einer muss ja schon ziehen. Ich danke euch jemals. Hat schon mal weh, dass ich Mopris hasse? Ja, ich mach mal weh, dass es kein Schwein juckt. Ich glaub, das hast du schon mal öfters gesagt. War ne 3 Minuten Geschichte. Mora, du hast keine Mogris, du hasst Spielmechanik. Ich hasse Mogris. Nein, hast du nicht. Doch. Nein. Kannst du schon nimmer nicht halten. Hat 5 Minuten gedauert, die ganze Instanz. Gab's die Viecher aber bei Final 10? Die kann mich nicht mehr insinnen. Ja. Als Küchtier. Also nicht. Ich hasse sie trotzdem. Du hast keinen Plan. Ja, ich hab einen dunkler Abendbringer. Ey. Reich. Da bist du eh schon. Mein Gott, hast du ein kugelrundes Gesicht. Was? Ey, ich bin auch ne Frau. Ja. Sie ist nimmer quittet, die haben immer Babyface. Was? Wie ich nenne sie Catgirl. Catgirl. Okay. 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 Wie nennst du das? Black Widow. Was? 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 Oh Gott. Er ist noch wenig schwarz und hat eine blaue Haut. Weißt du? Blau ist relativ. Das ist schwarz. Das ist dunkelgrau mit Blaustich. Ich meine, wenn ich mein Coca-Cola-Glass von McDonalds neben Garni halte, rate mal was schwarzes. Das ist dunkelgrau mit Blaustich. Das ist dunkelgrau mit Blaustich. Ja. Keine Gegenworte. Ich hab gewonnen. Jawoll! Die Sonne ist jetzt die Worte, ne? Ich hätte sie nicht gewusst, Marek. Du wirst eigentlich Kevin heißen. Na, jetzt war ich schon Streuner. Ich hab' den Künstler. Jetzt kann man's ja mit der Satten teilen. Ich hab' den Künstler. Ähm. Wo ist meine Hautsalbe? Oh, weiter steh' ich ja. Ich hab' den Künstler. Was ist hier los? Was geht' den Künstler? Ich hab' den Künstler. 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 Vielleicht ein bisschen weiß. Oh Gott, ich weiß, was jetzt kommt. Yeah! Let's get it on! Let's get it on! Let's get it on! Let's get it on! Und jetzt wird's ein bisschen Muka von Barry White kommen. Oh, yeah! I've heard people say that. Too much of anything. Show me some sugar, baby. But, I don't know about this. Hm, that's my girl. We've shared love and made lives. Warum hab' ich den Blumenstrauzen hinterher nicht mehr? Bitte? Warum hab' ich den Blumenstrauzen hinterher nicht mehr? Äh, weil es fragwürdig wäre, dass du mit einem Blumenstrauzen dreizehn Stockwerk hohes Monster verprügelst. Ha, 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 ha. So lange geht Blumen so anhafen, kein Problem. Na ja, das wird aber eher was von Sodomie an sich haben dann. Wenn Moira, äh, nein, Moira schon. Wenn Kali so einen Stallgigant von hinten vermöbelt mit einem Dornenbusch. Ja, ihr seht ja schon, wie fixiert er auf mich ist. Du bist meine Handy-Fixiel-Scheibe! Natürlich bin ich auf dich fixiert! Wenn Yoshi weg ist, ne? Man muss doch noch jemand anders auf dich aufpassen. Ah. Es gibt niemanden, der auf sie aufpasst. Ich kann alleine auf mich aufpassen. Ich merk's oft genug. Ich hab' dich aufgespäht. Dass du auf dich selber aufpassen kannst. So, ihr werdet jetzt eingesperrt. Wir sind draußen. Nein. Das war ein Hinterhalt. BAM BAM BAM! Game over! Das können wir alle nochmal von vorne anfahren.